Der Meister Luis, bitte noch schucken gehen. Mit Brigitte treffen, ja, das hat er gleich. So, wie schaut's denn aus? Jetzt hat er durcheinander. Schreiben lernen. Braucht er das? Pass auf, Spaß. Ich glaub, da will Spaß haben wir nix, oder? Nix wirklich. Bei uns ist die Lage ernst. Ein Sprengfalle, schön. Eine Spazierfahrt unternehmen. Wo? Auf der Couch? Da waren die nicht. Ja, pass auf, da hinten bräucht ich mal vernünftige Lampen. Im Kinderzimmer. Was sagst denn? Die amoröse Kerze. Weg mit der Kerzen. Da nehmen wir am besten Deckenlampen. Wenn's geht, die billigste. Seht das? Glühbirn. In der Abstellkammer. Und da herum im Schlafzimmer. Wobei. Mann, ich kann noch sparen. Pass auf, die Beziehungen. Der Dornten Wolf, den kennst du schon. Oberschülerin, da schau her. Aber nicht die Beste. So, pass auf. Meister Wickerl. Kronk, Nuko, Nash! Ja, gute Frau. Buch schreiben. Die möcht nämlich eine illustrierte Autorin werden. Und dafür muss ich die Schreibfähigkeit perfektionieren. Genau wie die Malerfähigkeit. Bei der Doc Gammeldose, gell? Und die kann dann vielleicht einmal ins Bett gehen. Kronk. Huh? Ashana? Übernatürliche Wesen. Wo find ich die? Ja, Baby, geh ins Bett. Hey, der Sprengmeister. Der hat doch schon vermint. Das auch, oder? Ich merk schon, das wird einmal ein Terrorist. Den Müll rausbringen. Kann der machen, oder? Wenn er schon unterwegs ist. Ja gut, der Ludwig, der lebt in einer eigenen Welt. Fernab jeder Realität. So, die Brigitte. Die hat gleich wieder mal einen gescheiten Hunger. Hey, Pfannkuchen. 6 Dollar, die hab ich, oder? So grad noch. Ja, Meister. Jetzt platzieren wir noch ein Furzkissen. Wobei, wie schaut denn aus? Mag nicht. Pass auf, den Müll muss er rausbringen, dann muss er seine Hausaufgaben noch machen. So, Mann, gibt Mecker. Hört das? Das ganze Haus schon vermint. Schreiben lernen. Braucht er das? Wobei, weg damit. Das wird ein Terrorist. Der braucht nicht schreiben können. Oberstufendiplom. Das hat sie. Wo denn das her? Diplom. Häng do hi. Zum Angeben. Philomena ist eine Einzelgängerin. Ja, pass auf, sie panscht schon wieder. Lebenszeitbelohnungen. Was geht denn da? Noch nicht, oder? Das geht erst ab 5000. Is ja sicher, is schon 2000 beinand. Ein Buch schreiben. Kanubi. Wie schaut denn aus? Da brennt alles zusammen, oder wie? Die lot die Pfann zusammenbrennen. Warte mal, Chef. In die Arbeit, wer muss denn raus? Ach so, sie da, schön. Oh Gott, wie schaut da aus, schön. So, ja, geduscht. Lesen, nein, nicht lesen. Essen. Der pfeift jetzt diesem Fraß eine. Wahrscheinlich speibt er gleich. Ja, brunzt da grad aus der Ferne drauf, schön. Tasso. Schmutzige Umgebung, ja gut. Ja gut, die Frau, wie schaut denn aus? Die pennt immer noch. Mit allen Kollegen anfreunden. Der Kampf der Köche. Bring dein Essen zum Restaurant. Warum? Um einen Geldpreis zu gewinnen. Es kann ja sein, dass ich alle vergift damit. Warte mal. Nimm das hier. Vielleicht gefällt ihnen das verbrennte Zeug. Lieferung ans Krankenhaus, ja, das auch noch. Die Spieluhr. Ich glaub, der brennt der Hut. Ackern bis spät in die Nacht. Überstunden mache. Mache mer. Damit mer aufsteigen. Denn wie mer wissen, das Geld is knapp. So, sie schuftet, gell? Ja, genau so. Die machen einen Ausflug zum Friedhof, natürlich. Das is der Ausflug, oder wie? Schon, gell? Ganz normal, oder? Ein Schulausflug auf den Friedhof. Hat jeder schon gemacht. Wer ist das, die Ansari? So, die gehen jetzt in die Gruft, oder wie? Katakomben erforschen. Ja, Mann, das für einer. So, er schuftet noch bis um 3, oder? Haben wir gesagt. Eine Wasserrutsche kaufen, ne, spinnt der, oder wie? Malerei, das braucht er nicht. Wenn du bei der Polizei bist, musst nicht molen können. Zuhauen gelangt. Da hängt der Detlef Landgraf rum. Der Trager klauen, natürlich. Den haben sie einfach rum.